Aber einen, den man nicht sieht. Was? Wer ist dein Freund? Hey, Benni, wo bist du jetzt? Mann, du kannst ja klettern wie ein Eichhörnchen. Bist ja fast zuoberst auf dem Baum. Wart auf mich. Ja, die Anja hat es nicht immer einfach mit dem Benni. Sein Kopf ist nämlich immer voll Ideen und seine Füße und Hände sind wendig. Aber die Anja ist stolz auf den Benni. Er ist ihr bester Freund und so gut es geht, probiert sie ihm nachzukommen. Vorsichtig packt sie den untersten Ast von der hohen Eiche und schwingt ihre Beine auf. Vom Benni sieht sie nur noch die gelben Turnschuhe weit oben runterbambeln. Aber die Anja klettert weiter und weiter, Ast für Ast, immer höher, bis sie fast beim Benni oben ist. Oh Anja, ich habe etwas Feins. Ich traue mich aber nicht mehr weiter rauf. Wart, ich kann schon ein bisschen entgegenkommen. Schau da, Gummibärli. Oh, danke. Geh auf so einen Baum runter, schmecken Gummibärli viel feiner. Hast du mir noch ein Rot? Die habe ich drum am liebsten. Ih, jetzt ist es schon 5. Um 5 sollte ich doch daheim sein.